Vom Pflaumen Zimt Synergy war ich hier wirklich ein sehr großer Fan. Das Einzige, was mich hier ein bisschen gestört hat, war die Kohlensäure. Nun hat More Nutrition einen Sirup rausgebracht, der womöglich genauso schmeckt wie dieser Synergy. Der Sirup duftet super intensiv nach Pflaume, genauso wie ich es vom Synergy kenne. Dieser Sirup ist genauso fruchtig, wie ich es von dem Synergy kenne. Man erhält einen süßen Pflaumengeschmack. Zimt schmeckt man per se nicht so raus, wie man Zimt kennt. Es hat zwar etwas Weihnachtliches an sich, dennoch ist die Pflaume deutlich im Vordergrund. Ich finde diesen Sirup super lecker und bin froh, dass ich ihn jetzt auch ohne Kohlensäure konsumieren kann.